Kommen wir zum Video. Er hat am Anfang, beim Intro sag ich mal, ein, zwei Schnitze. Versucht auch wenigstens etwas technisch Höheres, wie Tagebuch auf Badetuch zu machen. Das hat Herr Pest, doch er wird das Bier haben, aber komm nicht rein, denn er hat Hausverbot im Biergarten. Und dass ich hier nacken, kann ihn da nicht wirklich retten. Erkli Punch ist in die Fresse, das wird völlig tödlich enden. In der Quali-Feuer der Black Reddits im Kommentar, das ging dann in seinem Track immer als ein Trommel da. Nach der Runde nicht mehr da, scheitest du an einem Bier, hab ich für dich einen Tipp, geh ins andere Turnier. Ferres erfährt jetzt, dass er gar nichts wert ist, denn er klaut den Namen von der Victoria Ferris. Wer ist dick im Game, du nicht? Penisbomba, alles was du von dir gibst, man, hab ich je gekontert. Was du willst, das Bier, schlecht machen, aber trinkst das selber und wenn nicht, dann bist du kein Mann in dieser Welt. Ha, echte Männer trinken Bier und keinen auf den Takt, rücken, doch nach einer Pulle hängst du nur über den Waschschmecken. Alle Kinder namen, alle wissen, es ist fair, wer ist dieser eine Typ, da fliegt. Vater, wer ist das, erklärt sich hässlich. Ich rebe nicht beim Mann, keine Nobis wie die Fossel, meiner Mutter voll Handlappen. Alle Kinder namen, alle wissen, es ist fair, wer ist dieser eine Typ, da fliegt. Vater, wer ist das, erklärt sich hässlich. Ich rebe nicht beim Mann, keine Nobis wie die Fossel, meiner Mutter voll Handlappen. Sag, was ist das für ein Bild? Ist dir fast nicht peinlich? Rosa, rote Lippen, so als Rapper, ziemlich weiblich. Und er zeigt sich nicht, denn er ist nicht gut ernährt. Rede dann von meiner Schwester, wie er gerne selber wär. Doch muss ich enttäuschen, Bro, ich hab keine Family. Ich bin einfach nur ein Bier, doch der Affe checker's nie. Nach der Runde ist der Pro, schreibt er in sein Tagebuch. Seine Mama eine Hoh, feucht wie ein Badezwuch. Ferris, du fackert, dein Rap echt mehr als nur Dreckschleckert. Weißt du der Wäcke, Mädchen von dem perversesten Wäppelt. Und wenn du das beschlagen willst, find ich das nicht nett. Du kommst mit Paar, Homies, willkommen mit nem Sixpack. Ey Ferris, das finde ich nicht fair, jetzt weißt du nicht, dass du mit deinem Rap, die Gehörgänge verletzt. Gib mir dein Geld, Digga, ich hab keine Asche mehr. Und mein Bierkasten ist wie du, Hashtag Flasche leer. Alle Kinder da, um alle Wäsche, lässt sich fern ist. Dieser eine Typ, wer fehlt. Wunderwärts und erklärt sich hässlich. Regen mich beim Montag und du bist wie die Pfotze deiner Mutter. Wolle an Klappen. Alle Kinder da, um alle Wäsche, lässt sich fern ist. Dieser eine Typ, wer fehlt. Wunderwärts und erklärt sich hässlich. Regen mich beim Montag und du bist wie die Pfotze deiner Mutter. Wolle an Klappen. Für was? Was das? Oh, oh! Ich hab nicht mehr. Ich hab nicht mehr so gesehen. Oh! Oh! Oh!